Wir werden heute ein Lagerfeuer-Dosenbrot mal backen. Wir wollen das mal ausprobieren, wie das funktioniert. Ob das überhaupt funktioniert. Und ich setze mich mal hier hin. Dann seht ihr uns auch. Genau. So, den Teig haben wir bereits vorbereitet. Der hat geruht. Und jetzt die Dose habe ich auch schon mit Butter von innen eingefettet. Ja, packen wir mal rein und dann schauen wir mal, was dann bei rauskommt, ob das dann hinterher essbar ist. Nach dem Ruhen, Teig noch mal kurz ein bisschen kneten. Der war jetzt sehr luftig. So, rein mit dir da. So. Was brauchst du für Temperatur jetzt dabei? Starke Temperatur, mittlere Temperatur? Das weiß ich gar nicht so. Okay. Ich würde den jetzt einfach mal an die Seite, ans Feuer ranstellen. Also mit dem Dutch-Ofen mal ein bisschen zur Seite. Genau. So. Und ja. Schauen wir mal. So. Ja, wir melden uns dann, wenn das Brot gut ist. Wenn das Brot fertig ist. Genau. Nicht wundern, Dutch-Ofen ist erstmal hier, aber wir wollen den gerade noch einbrennen. Deswegen machen wir uns in der Zwischenzeit ein leckeres Brot in der Dose. Bis später. Nach ungefähr 1,5 Stunden ist unser Dosenbrot jetzt fertig. Komm mal rum. Das ist unser Dosenbrot. Ja, es ist ein wenig dunkel geworden, aber wir werden das jetzt mal aufschneiden und schauen, wie es im Inneren aussieht. Das Schwarze kann man ja immer noch wegschneiden. Wir müssen dazu auch sagen, dass die Dose, die wir hatten, nicht ganz so optimal war. Denn sie hat einen großen Rand gehabt und das Brot konnten wir nicht einfach rausschütten. Das merken wir uns fürs nächste Mal. So sieht's aus. Das sieht gut aus. Das ist gar nicht schlecht. Ich versuche jetzt mal eine Scheibe davon zu schneiden. Und dann müssen wir das Schwarze halt dann nochmal wegmachen. Ein wenig warm ist es noch. Die harte Kruste macht es doch ein wenig schwierig zu schneiden. Es wird wahrscheinlich eher Krümelbrot, aber hey. Und vielleicht sollte man beim Aufschneiden oder noch ein bisschen warten. Mit dem Aufschneiden ein wenig warten. So. Oh, das sieht aber lecker aus. Ja. Da jetzt noch frische Butter drauf? Und Robert, was sagst du, wie schmeckt's? Lecker. Richtig lecker. Also beim nächsten Mal weniger Temperatur. Das müssen wir auf jeden Fall machen. Nicht so nah ran ans Feuer. Ein ganz bisschen Glut oder beziehungsweise ein ganz bisschen Kohle reicht durchaus aus, um ja, dieses Brot fertig zu backen. Ich esse weiter.